Liebe Freunde vom Boater on Tour, in diesem Jahr beginnen wir unsere Saison extra früh, nämlich schon am 1.1. Im Hintergrund seht ihr ja unseren Hafen. Das Problem ist, unsere Boote sind noch gar nicht da. Die kommen wahrscheinlich erst so in 3 Monaten. Das liegt wahrscheinlich am Winter. Ja. Das könnte gut sein, ja. Wobei, heute haben wir sehr milde Temperaturen. Wir haben jetzt schon 12 Grad um 11:30. Also insofern könnte man auch gut an Bord sein. Ja, eigentlich ist dieses Jahr der Winter ideal zum Bootfahren, aber wir haben ja uns für die Halle entschieden. Aber wir haben trotzdem Silvester hier in De Klinck verbracht, zum ersten Mal. Und das war recht schön und hier wurde auch richtig geknallt. Ja, die Holländer haben auf der anderen Seite Richtung Nunspeed so richtig tolles Feuerwerk abgeknallt. Und wir haben da nur zugeguckt und das war wunderschön. Boah! Der hält ja ganz genug. Ja, aber ehrlich. Und dieses Jahr war unsere Anna auch dabei. Wir haben nämlich einen Hund bekommen vor 4 Wochen und Gott sei Dank hat sie auch die Silvesterknallerei gut vertragen. Ja. Sie ist schusssicher. Genau, und die werden wir dann nächstes Jahr auf den Videos auch sehen. Den neuen Bordhund von Frank und Claudia. Genau. Also, freuen wir uns schon drauf. Wir freuen uns auf die neue Saison. Bis bald. Guck mal, die Anna. Ah, der neue Bordhund. Sag mal, da muss der Jürgen mal ein Leckerchen nehmen. Oh. Jetzt gehen wir mal auf den Steg. Ja, hier haben wir heute übernachtet. Das kann man mieten, auch im Sommer, sodass man auch mal hier ohne Boot Urlaub machen kann. Das ist also auch ein Angebot an Nichtbootsfahrer, sich das Hafenflair von De Klinck einmal anzuschauen. Es liegen relativ viele Boote hier. Bin überrascht. Da erkennt man gar nicht, dass wir gerade Winter haben. Anna traut sich noch nicht auf den Steg zu laufen. Genau, er muss sich erstmal an den Steg gewöhnen. Überreden. Oh, Entenbelagerung. Alles voller Entenkacke hier. Wollen wir testen, ob der Hund den Steg lang kommt. Und der umgekehrte Weg geht schon. Das wird ein richtiger Bordhund. Ist ja noch nicht. Hast du geschafft? Hast du fein gemacht, Anna? Fein. Ja, ist gar nicht so einfach, dass der Hund beim ersten Mal den Steg betritt. Ja, hier ist unser Liegeplatz. Kein Boot irgendwie da. Heute wird das ablegen. Marina, steig mal ins Boot. Ja, du musst auch 2 Schritte nach vorne machen. Ungefähr 3 Monate, dann sind wir wieder hier. Heute könnte man wunderbar ein Ablösemanöver machen, Ja, weil kaum Boote da sind. ja, das ist ideal. Ja. Wenn du dir das vorstellst, wie riesig der Platz ist. Stimmt. Ja, also ich habe jetzt gedacht, hier fehlt ein Poller. So groß ist der Platz. Ja. Und wenn unser Boot darin liegt, dann wirkt er ganz klein. Da haben wir im Frühjahr aber wieder viel zu tun. Als wir gefahren sind, sah das Boot noch gut aus. Man sieht, was passiert mit Holz im Winter, wenn das nicht abgedeckt ist, wie schnell doch da der Grünspan entsteht. Ja, und es fängt auch an zu gammeln und abzublättern. Der Stahlsegler sieht hier auch nicht gut aus, aber es ist wenigstens Stahl und kein Holz, Ja. dass es wenigstens dicht bleibt. Also man sieht schon anhand des Grünspans, dass es doch besser ist, wenn man so ein Boot in die Halle tut oder entsprechende Plane hat. Genau. So, Aber auch so so abgesichert, Stacheldinger dass es nicht runterfällt. Gegen Enten. Das ist schon professionell von denen. Ja. Ja, und Winner die- ist Udo. Und die Snapper von Udo, die wird ganzjährig bewohnt. Also ein Riesenschiff mit vielen Zimmern, da kann man wunderbar drauf wohnen. Das hat auch 1000 PS, man erkennt das nicht, aber es kann sogar gleiten. Hier wird im Sommer geschwommen. Wie viel Grad haben wir? 13? 13 Grad, also für Winter ist es schon warm. Aber hier vorne am Wasser ist der berühmte Windchill. Es wirkt kälter. Ja. Aber Ja. es war schön, dass wir jetzt mal in die Klinck waren über den Jahreswechsel und es hat uns richtig Spaß gemacht.
Das war Silvester in De Klink. Wir sind natürlich in kleinem Kreis gewesen, alle geimpft und geboostert, sodass auch keine Gefahr besteht. Weit ab von der Zivilisation hier sind wir doch sehr ruhig und entspannt und da kann nichts passieren. Der Kran von Elborg-Jachting, hier wird die Mehrline immer rausgekrant. Man kann schön gerade reinfahren, wird angehoben und direkt auf die Stützen gestellt. Das ist natürlich sehr schön und praktisch und sehr einfach. Eine so eine Halterung kann 8 Tonnen heben. Wir wollten heute mal in der Halle gucken, wo das Boot steht, aber es ist leider heute geschlossen am Neujahrstag. Bin doch überrascht, wie viel in Elburg hier los ist und an Booten steht, trotz Winter. Ich hätte gedacht, das sind viel mehr, die rausgeslippt werden. Aber man sieht auch hier, der Grünspan nagt im Winter doch an den Booten. Hier im Yachtcenter Elburg gibt es alles, was man so braucht. Einen schönen Hafen, ein kleines Restaurant, einen Wassersportwinkel, der alles hat, was man braucht. Und natürlich riesige Hallen mit allem drum und dran, wo man im Winter gut liegen kann und warm und trocken ist. Schönen Kran. Es ist hier schon perfekt. Und wenn man viel Geld hat, kann man weiter hinten auch noch ein neues Schiff kaufen. Es gibt sowohl jede Menge Hallenplätze, als auch da hinten kann man zum Beispiel auch draußen stehen, wo die ganzen Segler stehen, die mit ihren Masten alle nicht in die Hallen passen. Hier stehen jetzt die Boote alle zum Verkauf. Und hier hinten gibt es auch noch mal einen Kran, der kann richtig viel heben. Also jedes Schiff, was man so in den Binnengewässern fährt, das kann hier auch gekrant werden. Da sieht man hier, was hier schon an Muscheln abgemacht wurde von dem Schiff. Da ist noch einiges dran. Also hier wird immer fleißig gearbeitet. Kleine Boote kann man hier allerdings nicht kaufen. Man muss schon ein dickes Portemonnaie haben. Ja, das war unser kurzer Ausflug. Silvester nach De Klink. Wir sind hier gerade bei Elborg-Jachting. Hier ist auch noch einiges los und warten jetzt auf den Start der neuen Saison. Mit dem 1.1. hat es ja schon begonnen. Im April geht es dann hoffentlich ins Wasser, wenn dann alle Reparaturen erledigt sind. Bis bald.